Moin Leiflü und willkommen zurück bei mir, Radbot und Civ 7. Wir starten eine neue Runde mit Pachacuti. Wir wollen dieses Nahrungsgedöns, was ja in Patch 1.2 eingeführt wurde, mal auf den Zahnfleisch gehen. Was passiert eigentlich, wenn wir komplett auf Nahrung gehen oder mehr auf Nahrung gehen? Wir müssen ja das Spiel gewinnen, aber wir werden ganz viel auf Nahrung gehen. Deswegen Pachacuti. Wir kriegen plus einen Nachbarschaftsbonus auf Nahrung für Berge. Und wir kriegen einen Bonus auf Produktion, der 10% unserer Nahrung in der Stadt entspricht. Also das gilt für Städte, ne? Nicht für Gemeinden. Damit können wir uns dann eine große Nahrungsbrotbox bauen, die uns dann auch noch Produktion gibt für Wunder, für Wissenschaftsgebäude, für allen möglichen Pipapo. Und auch Wissenschaftsgebäude etc. bringen uns Nahrung, wenn die an Berge grenzen. Deswegen wollen wir möglichst viele Berge haben. Wir spielen zudem das Mississippi-Reich. Warum? Denn das Mississippi-Reich ist ja gar nicht so bergig. Aber alle Gebäude kriegen plus eine Nahrung für Ressourcen. Das heißt, unsere Bibliotheken, unsere Wirtschaftsgebäude, die sowieso schon Nachbarschaftsboni zu Ressourcen haben, kriegen noch deutlich mehr Nahrung. Und auch alle anderen Gebäude, die wir dann an Ressourcen bauen, kriegen schön viel Nahrung. Zudem haben wir den Potkorb, der gibt uns auch nochmal Nahrung für jede benachbarte Ressource. Und ist halt ein besonderes Ding. Ich kann vergessen, wie das heißt, eine einzigartige Modernisierung. Die können wir halt mehrfach bauen. Ansonsten haben wir bei den Mississippi noch den brennenden Pfeilfernkämpfer. Die machen erhöhten Bombardierungsschaden, das heißt, wir können damit einfach Städte erobern. Die machen extra Schaden gegen Belagerungseinheiten. Und die Geländefelder, wo wir hinschießen, brennen. Das heißt, wenn der Gegner da drin stehen bleibt, kriegt der ein bisschen Schaden. Wir kriegen einen einzigartigen Händler. Der bringt uns 25 Gold pro Ressource. Pro Handelsweg. Wir haben Tradition etc. Sprechen wir drüber. Ich habe gar keine Mementos ausgerüstet. Wir sehen uns gleich nochmal wieder. So, da sind wir wieder. Jetzt auch mit Mementos. Ich habe einmal das Topayauri genommen. Das bringt plus eine Nahrung pro Zeitalter für Bezirke, die an Berge angrenzen. Das klingt doch eigentlich ganz passend für das, was wir vorhaben. Und wir haben einen Expansionsattributpunkt, weil der Tree ja auch mit Nahrung funktioniert. Ja, super. Das Mississippi-Reich. Wir stehen schon mal in der Tundra. Aber wir haben hier einen ganzen Batzen Berge. Wir haben hier oben Gold. Wir können uns hier unten ordentlich ausbreiten. Wir haben hier, wie gesagt, viele Berge. Oh. Komm, Attacke. Lange warten. Wir basteln schon mal einen Speer. Ansonsten haben wir bei den Spieleinstellungen noch das eine oder andere, was ich noch nicht erwähnt habe. Wir spielen auf dem neuen Pangea-Kartentyp, also alles auf einem Kontinent, und die fürs zweite Zeitalter relevanten Dinge sind um uns rum auf kleinen Inseln. Wir spielen natürlich auf Gottheit. Wir spielen mit allen Vermächtniswegen offen. Wir spielen mit längeren Zeitaltern, weil ich gerne in der zweiten Etappe dann mal den Wirtschaftsweg schaffen möchte. Das ist das Einzige, was ich noch nie gemacht habe bei Civ 7. Und ja, ich denke, wir starten mal rein, oder? Oh, ganz wichtig. Wir dürfen den Hund streicheln. Darf man nicht vergessen. So, wir gucken hier mal rein. Sieht alles nicht so spannend aus. Wir wollen nämlich mal an... Was wollen wir denn eigentlich? Wir nehmen mal die Tierzucht als erstes. Und wir bauen mindestens einen weiteren Speer. Wahrscheinlich besser zwei. Wir können unsere Stadt vergrößern. Auch das ist erstmal gut. Wir haben 2 Silber. Oh, geht hier. Da Silber, da Silber. Wir haben Gold. Das ist alles. Das ist schon alles was.
Wir nehmen mal Nahrung und Happiness hier. Berge auf jeden Fall auch vorhanden. Das ist natürlich praktisch. Wir suchen hier weiter. Okay, hier wäre auch schon wieder das Berge. Ja, erst ebenes Gelände. Okay, keine Berge, dann ist nicht so spannend für uns. Hier unten wäre vielleicht nochmal eine spannende Stadt. Hier hätten wir auch nochmal ein paar Berge. Hier haben wir Fluss. Wir haben natürlich jetzt keine Wachstumsressourcen im eigentlichen Sinne, ne? Ich nehme jetzt hier mal das. Nehme ich denn hier mal? Vielleicht zum Silber, dass wir Einheiten kaufen können und vielleicht oben zum Gold. Hier gab es gerade eine Überschwemmung, deswegen die ganzen Plusnahrung. Halte ein Bonus für die frühest verfügbare Technologie. Körper 30 in 3 Runden. Wir können in der Stadt weiter produzieren. Wir haben hier schon mal einen nicht so ganz befreundeten Stadtstaat gefunden. Das ist schlecht. Aber ich bin froh, auf Tierzucht gegangen zu sein, denn dann können wir hier gleich die Bogenschützen bauen. Hier ist natürlich ein ideales Feld für Kultur und Happiness. Hier wäre das nächste gute Feld für Kultur und Happiness. Wir bauen da mal den Kornspeicher hin. Bauen ja gerade erstmal nur eine Runde. Der eingesperrte Vogel. Was ich nicht vergessen darf, ist hier den Expansionspunkt zu nehmen. Ich meine, das ist jetzt gerade eine Ausbildung für Siedler, die wir noch gar nicht bauen können. Aber wenn dieser Tag gekommen sein mag, 30 Nahrung für Kahokia ist echt zu viel. Dann lass da doch lieber auch die Wissenschaft nehmen. Und hier den Steinmetz. Würden wir dann gerne doch nochmal ein paar brennende Pfeile. Ja, das ist nicht so optimal. Gerne mal 2 brennende Pfeile. Hier ist auch nochmal relativ bergig, das ganze Manöver. Hier gehen wir mit dem Kollegen dahin. Hier ist also Berge. In der Startposition sind wir da einigermaßen verwöhnt, würde ich sagen. Das wären gute Felder. Aber danach wird es aber weniger. Nur Eisen, Schafe, Silber. Also Silber haben wir auch eine ganze Menge. Gebäude können wir in dem Spiel auf jeden Fall gut kaufen. Und Einheiten. Na gut, beim Silber zugegebenermaßen erstmal Einheiten, aber. Lieder für die Gruppe. Jo, das nehmen wir. Ausrichtung ist gut. Erdwall. Kriegen mehr Produktion für den Bau von Gebäuden. Das ist auch erstmal gut. Wir wollen aber eigentlich erstmal Disziplin oder Mystik. Wir nehmen erstmal Disziplin, aber wir haben jetzt auch eine Regierung. Wir hier auch nochmal die Kultur mitnehmen. Wir haben Sozialpolitik. Und da können wir die Kultur mitnehmen. Und mit viel Kultur kommt auch viel Verantwortung. Minus 50 Gold. Quasi alles. Gibt aber auch ordentlich Kultur. Aber ich will, glaube ich, lieber gerade die 50 Gold behalten. Also 0 Gold ist schon auch wenig. Ne,
Will die Einheit auch nicht verlieren unbedingt. Noch mehr Silber. Da ist auch bergiges Gelände. Da könnte man also eventuell nochmal eine Stadt hinprügeln. Das ist auch schon wieder ein böser Speer. Oh ja, das war gut. Wir nehmen mehr Kultur. Das können wir auch noch nehmen. Hier sind auf jeden Fall auch noch ein paar Berge. Das heißt, hier können wir auf jeden Fall auch eine Stadt hinbauen. Aber hier haben wir auf jeden Fall das Problem, dass wir auch ordentlich Gegner haben. Plus Produktion und Nahrung. Ah, das ist schon wieder ein sehr... Ich habe die nicht auf aggressiv gestellt. Die sind so aggressiv, die Lümmel. Stadt vergrößern, auch das ist immer gut. Wir müssen unsere Stadt mal in die Richtung hier. Na klar, dass ich den dann noch mal finde. Ach, Simone. Simone als Bolivia. Müsste da dann mal kurz weg. Ja, wir können gern freundliche Freunde sein. Maya wäre übrigens die nächste Überlegung gewesen für einen Volk. Gut, das holt er sich da jetzt wahrscheinlich. Ja, Lumpsack. Hier ist hügelig, aber nicht bergig im eigentlichen Sinne. Hier sind auch ordentlich Berge. Müsste man hier nochmal irgendwo eine Stadt stattfinden, mit dem man sich anfreunden kann. So dann können wir nicht offene Märkte machen, wenn du magst. Du hast zu mögen. Oh. Er war der Erste. Der schlägt sich hier nicht schlecht mit meinen Leuten. Zyklisch in der Natur. Hier ein bisschen Kohlen. Keramik, Steinkunst 2, Segeln. Genau, für Fischerboote. Naja, Segeln ist jetzt nun wirklich nicht so richtig unser Ding. Monument wäre ein bisschen unser Ding. Kostensiedler. Oh ja, dann kaufen wir uns einen, ne? Und wir hier mal das Monument hin. Shoppen uns einen Siedler. Da haben wir José Rizal. Auch gern Freunde werden möchtest. Ja, wo soll der Kollege jetzt hin? Dividorum wird hier natürlich ein bisschen
Stress machen. 1, 2, 3, das alles das Feld von der Hauptstadt. Wahrscheinlich am ehesten hier, ne? Oder da. Da gibt, obwohl, da kannst du nichts bauen, ne? Das ist ein 1, 2, 3. Ja, kannst du nicht hier die Berge-Dinge mitnehmen. Und die Rohstoffdinge. Ja, geht da mal hin, das ist, glaube ich, in Ordnung. Der Tourist sollte sich ein anderes Uluru gefunden. Und Kultur gefunden. nicht. Jetzt kommt die Mystik. Und wir haben den Heerführer. Und wir haben ein Problem. Was? Ja, super, da ist der Vulkan ausgebrochen. Klasse. Ja. Das war's dann mit dem Siedler. Naja, wirft uns jetzt ein bisschen zurück, aber hauen wir mal, ne? Oben wollen wir, glaube ich, auch. Nächste. Das ist die Frage, wie gut Pangea das alles so verteilt ist, ne? Weiß man natürlich noch nicht. Da ist der Feind. Die Maya. Ja, das mit dem Siedler ist jetzt echt bitter. Alle sind Das Ding haben wir jetzt auf jeden Fall zerlegt. Noch die Kultur nehmen wir. Warum nicht? Wir nehmen jetzt mal die Schrift. Den Heerführer hier fördern. Einmal nur. Ruhig. So, wahrscheinlich stirbt unser Bogenschütze jetzt auch, denke ich gerade, ne? Weil es brennt hier unter ihm. Aber gut, das mussten wir machen. Okay, er stirbt auch nicht sofort. Ich will mich jetzt nicht da neben den Vulkan darstellen. Und den neuen Siedler kaufen. Ja gut, immerhin das geht. Ja, das sieht hier oben gar nicht so verkehrt aus. Aus der Linse, das sind keine Berge. Aber wir haben hier diesen Flachs, der ist natürlich extrem stark. Wir wollen ja Berge und Nahrung. Berge haben wir hier nicht so viele, muss ich sagen. Das hier unten schon besser.
Ah, wir haben hier auch das Luru. Luru. Eine Kultur für Wüstengeländefelder. Hier hinbauen. 1, 2, 3. Kommen wir nicht mehr ran. Wenn wir hier hinbauen. 1, 2, 3. Kommen da ran. 1, so. 1, 2, 3. Kommen wir nicht mehr ans Gold. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ich weiß nicht, ob wir da dann eine Straße hinkriegen zu unserer Siedlung. Hier müssen wir eigentlich auch eine Siedlung hin haben, ne? Sind eigentlich gar nicht so weit weg, weil ich will ein bisschen forward zetteln, wie man so schön sagt. Weil die Gegner so nah dran sind und wir wollen ja noch nicht neben denen wohnen unbedingt. Nee, das ist hier stark. Hier sogar Berge. Keine Kultur. 75 Eier. 10 Produktion. Nö, die Produktion. Es gibt eine andere Welt, aber sie ist in dieser Welt. Bildet ein Händler aus, bildet 3 Infanterieeinheiten aus. Wird auf jeden Fall nicht passieren. Dann lieber das mit dem Händler. Gesetzgebung würde uns auch den Händler geben. Gerne noch irgendwas. Schon Geländefelder haben wir hier gar nicht, ne? Kultur. Petra. Das ist Einnahrung. Ein Blau auf alles. Ich glaube, wir nehmen aufgrund des Wunsches ein bisschen auf Nahrung zu gehen. Nahrungspantheon ausnahmsweise mal mit. Ah, noch Flachs. Kein Flachs. Ach nö, stirbst du doch schon wieder. Ach, ist auch ein... Er klickt mich heute ein bisschen viel. Er sollte da eigentlich heilen bleiben. Er ist nicht im eigentlichen Sinne tot, aber so halb. Ne, Kampfstärke brauche ich jetzt eigentlich nicht. Sagte er und weiß genau, dass die Barbaren ihn da gleich komplett auseinandernehmen werden. Hier sogar See. Ich meine, zugeben, das war der letzte Spielstand, aber so ein See ist auch immer nicht schlecht. Die Zufriedenheit bei angrenzenden Wundern. Tja, wo bauen wir die Wunder eigentlich hin? Tja, wahrscheinlich nicht. Hier wahrscheinlich auch nicht. Hier vielleicht? Hier vielleicht? Das stützen. Wir brauchen noch gerade eigentlich ein paar andere Sachen.
Wir brauchen auch noch einen Siedler, aber das geht jetzt gerade nicht. Ich weiß halt nicht, wie viele Probleme wir mit Fröhlichkeit kriegen, ne? Wahrscheinlich schon Probleme. Wir brauchen nun mal auch Kamele, es nützt nichts. Was ist los? Simon Bolivar und ich machen nicht mehr offene Märkte. Dann machen wir jetzt wieder offene Märkte. Und bei den Herrn Bolivar, der ist ja auch durchaus mit Vorsicht zu genießen, ne? So, keine Straße. Schade. Brauchen eigentlich einen Krieger. Du brauchst eigentlich Wachstum, aber du halt erst mit Produktion. Nur Surakin brauchst du wiederum weniger. Wir sind bei Ausrichtung im Rückstand. Na gut. In 100. Unser erster Siedler ist halt leider abhanden gekommen. Unser zweiter stirbt auch gerade. Das gibt's doch nicht. Die Rede. Das kommt davon, wenn man so weit wegsiedeln will. Dann siedeln wir halt nach da. Alle Mann hier rein. Und in Ruhe einmal kurz durchheilen. 20 Kultur. Eine Runde. Ist auch nicht so viel. Ne, du hast 50 Gold. Apropos Gold. Ja, wir haben gerade nur eine Gemeinde, aber das werden ja hoffentlich gleich mal mehr. Außerdem wollen wir gerne die hängenden Gärten haben. Deswegen müssen wir Bewässerung erforschen. Alle hassen sie uns. Also alle Stadtstaaten. Guck mal, ob du hier irgendwo lang musst. Wahrscheinlich sind eh die Dinger alle weg. Ja, Bauernmarkt ist gut. Produktion. Jetzt müssen wir hier mal andere Sachen bauen. Bibliothek hier. Hier 4. Nicht Gold wert. Stadt vergrößern ist auch gut. Wir nehmen hier die Nahrung. Will doch bloß Flak. Ohne Flak. Achso, und die Stadt hat ja kein... Ach, Manu. Keine Straßenanbindung. Oh. Finden wir gleich die nächste Maus. Truck. Ja, können auch Freunde sein. Lasst uns alle Freunde sein. Was soll der Geiz?
Kann sich schon wieder heilen. Große Stele wurde von Umtrag gebaut. Auch nicht optimal für uns, aber passt schon. Da ist ein Schleuderer. Auch nicht optimal für uns. Apropos nicht optimal für uns. Ja, bin gerade natürlich nicht kaufen. Siedler kostet 300. Na gut. Dann siedeln wir dahin. Und jetzt haben wir die Straßen. Nicht große Werke. Ressourcen. Und ich kann sie jetzt noch nicht nehmen. Na gut. Auch schön. Kahukia baut schneller oder alle anderen bauen schneller. Lass mal alle anderen bauen schneller machen. Wir nehmen auch einen Kodex. Und wir vergrößern unsere Gemeinde hier nochmal. Und zwar um eine Weinressource. Ja, kann ich nicht machen, August. Tut mir leid. Aber nicht genug Einfluss. Dann kriege ich mir eine Beförderung. Mach mal die Leute eine Stärke. Und dann heile ich da mal. Schon davon. Jetzt hat er doch noch ein Boot stehen. Ja, super. Das funktioniert hier schon wieder einwandfrei. An die Baumwolle kommen wir nicht mehr ran. Gold kommen wir auch nicht dran. Warum habe ich mich hingebaut? Da Berge sind, aber da komme ich gar nicht ran. Aber hier war die einzige Süßwasserquelle, ne? Tja. Ja. Mit den Bergen ist auch alles noch nicht so optimal. Jetzt liegt gut den Kollegen hier und du gehst mal zurück ein bisschen heilen. Zumindest vielleicht. Und noch 300 Gold für einen weiteren Siedler. Gemeinde hier noch vergrößern, ja. Happiness und alles, gut. Da wohnt der gute Augustus. In technologischem Bestand. Guck an. Mädchen mit Schwertkämpfer auf die Füße gelaufen. Auch immer gut. Auge um.
wegen 100 Zufriedenheit. Wir könnten mal das mal Disziplin 2 erforschen für das Wunder. Ja, und jetzt können wir gar nicht handeln mit irgendwem, weil wir doch ein bisschen weit weg sind von allem. Ja, können mit dem Händler ja mal auf Erkundungstour gehen. Ich mich mit dem nochmal wieder zurück. Die Gemeinde hier vergrößern. Das geht besser. Bau von Wundern. 10 Runden. Weiß ich nicht. Ah, ich glaube, kriegen wir hin. Einfluss pro Runde oder Gold? Das glaube ich so. Auf die eine Produktion in der Hauptstadt können wir auch pfeifen. Nicht gut. Ich wollte hier noch den Siedler kaufen. Pyramide abgeschossen. Und der brennende Pfeil. Ist er rangekommen? Okay. Das wundert mich ein bisschen. Das hätte ich nicht gedacht, dass er da rankommt. Ah, du solltest ja immer noch hier hin, ne? Wir können es jetzt hier oben ausbreiten. Berge sind hier aber auch keine, ne? 1, 2, ja, das ist ein Berg. Hier sind dann Berge Bonus. Das sind hier gute Felder. Jetzt bin ich näher noch da. 1, 2, 3. Komme da ran. 1, 2, komme da ins Eisen. Da kommen wir noch ins Gold, aber nicht mehr an die Kamele. Wir haben auch da Kamele. Links nah an der Grenze von dem Bösen. 1, 2, 3. Können wir dahin bauen, können wir dahin bauen. Und da Kamele sind am Uluru. Gehen da oben hin. Können hier unsere Stadt mal wieder vergrößern. Oh, das Silber ist nicht in unserem Stadtgebiet. Das ist natürlich ärgerlich. Ah ja, wir nehmen das hier. Können hier die Gemeinde vergrößern. Dann nehmen wir das hier. Guck, hier kriege ich jetzt bitte auch dieses lustige Ding. Hier scheint es irgendwo einen nicht feindlichen Stadtstaat zu geben. Kann es gar nicht glauben. Die Essenz aller Wesen. Es wurde Kriege erklärt. Plus 3 Zufriedenheit in Städten. Ne, verzichte ich drauf. Guck, ja, du musst jetzt die hängenden Gärten bauen.
Da. Können wir dir das Dings kaufen? Können wir nicht. Allerdings die Stadt hier nochmal vergrößern. Und zwar um das Eisen hier. Dann müssten wir mal Schrift 2 erforschen. Für den weiteren Kodex. Das ist ein Goldstadtstaat. So, du wolltest nach hier oben. Ah. Der Gärden nicht gekriegt. Da ist auch noch ein feindlicher Stadtstaat. Irgendwie eine Handelsgelegenheit wurde hier aufgetan. Du willst hier irgendwie hin? Ich weiß nicht, ob ich das will. Das fürchte ich aber auch nicht so richtig verhindern. Tue nichts. Okay, dann bau das Tor aller Länder hingelegen. Simon Bolivar, du liebst mich, du bist aber auch im Krieg mit José Rizal. Und José Rizal ist wo eigentlich? Da. Ah, na gut. Einfluss in allen Siedlungen. Oh, mal machen. Umtrag. Nicht so Lust zu. Hier mal unsere Sachen erforschen. Ja, ich muss dann Simon Bolivar unterstützen. Nützt ja nix. Okay, hab nicht geguckt, mit wem du verbündet bist. Mit niemandem. Kennst nicht mal Leute. Ich denke hier in die Stadt hier. Wir werden hier unten auch noch können sie auch nichts machen, ne? Ja, dann haltet ihr euch mal. Hier auch noch eine Stadt bauen. Hab 3 Altäre, ja. Das ist eine Aufgabe. Da ist der gute Rizal. Das tolle Länder hätte ich schon gerne. Muss ich sagen.
gibt da ganz ordentlich Produktionsboni. Achso, da wollte ich gar nicht lang. Ich wollte da nicht ins Kriegsgebiet rennen, aber das ist jetzt wohl zu spät. Auch zu spät vor dieser Armee von Schiffen wegzulaufen. Ja, Nahrung Gemeinden ist gut. Irgendwer ist kriegsmüde, ich glaube wir. Wir sind dieser ominöse Irgendwer. Surakin. Petra. Na gut, das Petra wollte ich hier jetzt bauen, aber gut. Dafür habe ich da jetzt Alabama gebaut. Ist hier auch nicht schlecht. Wir sind expansionistisch. Wachstumsrate in Städte. Ich meine, das mit der Nahrung machen wir auch gleich noch, aber eben erst gleich. Ich glaube, Alabama soll nicht die nächste Stadt werden, die hier groß wird. Ich müsste hier noch eine Siedlung haben. Müsste hier noch eine Siedlung haben. Und hier. Ganzen Fällen. Das ist ja auch gar nicht so schlecht. Also müssen wir hier nach Siedler produzieren, wenn wir sie nicht kaufen wollen. Und wollen wir, glaube ich, nicht. Was wir allerdings machen könnten, ist nach Tikal einen Händler schicken. Das wirkt nämlich deutlich schlauer. Die Rede Okay, wir haben die Schrift. Das ist gut. Kriegen wir Kodizes ohne Ende. Den können wir auch da reinschmeißen, dann wird das schon mal geschafft. Technologie. Nein, ich wäre jetzt bei Bronzeverarbeitung dran. Passt uns jetzt eigentlich, weil wir da gesiedelt haben? Nein, noch nicht. Das ist schön. Ich kann das gerade so richtig nicht machen, weil ich mich mit denen anfreunden will. Start hier. Da hinten gibt es auch noch. Auch schon einen ganzen Haufen Bogenschützen verschlissen. Fällt mir dabei gerade so auf. Hier hat man ein paar Schäfchen. Ich will mal einen Händler bauen. Also kaufen. Unsere Art des Bauens. Ja, mit Tikal gerne. Haben wir hier wieder mal Salz. Und Nahrung und Produktion. Auch in die Hauptstadt. Voller Quatsch. Der Kelch des Königs stand auf einem Wir kriegen plus 10 Produktionen für den Bau von Fall. Gebäuden. Wir können noch keinen Frieden machen. Beim Kameraden konntest du schon Frieden machen. Das ergibt auch viel Sinn. Nehme ich an. Hier ist 5 Nahrung. Okay, jetzt geht es hier um die Wurst. Siedlungslimit. Alle Gebäude erhalten ein Goldnachbarschaft für Ressourcen. Das wollen wir. Und natürlich unser ne? Unser persönliches Wunder. Kein Mensch ist so töricht, den Krieg mehr zu begehren als den Frieden. Denn im Frieden begraben die Söhne die Väter, im Krieg aber die Väter die Söhne. Und mit diesen Worten und diesem schönen Video, meine Freunde, beenden wir den ersten Part von unserem neuen, nahrungsfokussierten und bergefokussierten Run.
haben schon einen ganzen Siedler verloren, sind ziemlich weit hinten dadurch. Und ja, mal gucken, was als nächstes passiert. Wir müssen auf jeden Fall langsam eine Armee aufbauen, aber auch neue Städte gründen. Gibt eine Menge zu tun. Ich freue mich, wenn ihr beim nächsten Mal einschaltet. Und bis dahin, ciao.